Hallihallo, da ist Vatalio. Willkommen zurück zu einer weiteren Folge von Let's Play Shadow of the Colossus. Genau. Letztes Mal haben wir ja da unseren glorreichen Sieg gehabt über den Koloss. Wir haben endlich mal nicht so viel Zeit gebraucht wie für die anderen Kolosse. Also, sie bessere Zeit, also von mir aus gesehen, drin gewesen, wo beim einen bin ich recht harzig und recht lang dran gewesen. Ich glaube, ich bin mich das letzte Mal schon heilen. Ich mache es gleich nochmal schnell. Ja, genau, jedenfalls ist uns gesagt worden, der nächste Koloss wird so eine Art, ui, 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 Agro, wird so eine Art Vogelwesen, oder ich weiß nicht, nein, es hat ausgesehen wie ein Vogelwesen, genau. Genau, die Statue. Ja, und zu dem gehen wir jetzt. Und wenn ich gesagt habe, ich hasse die Vogelmonster in Games. Warum? Es sind so Viecher halt, die können fliegen und sie sind halt wie irgendwie, sie haben etwas mehr, was die anderen Monster nicht haben. Okay, this is the way. Dann gehen wir doch. Los, Agro. Sie haben halt etwas mehr, was die anderen nicht haben, und das mag ich nicht. Wenn sie nämlich können fliegen, das ist echt einer zu viel, sorry. Das bräuchten sie echt nicht zu können. Der geht echt zu weit. Okay. Genau vier von, weiß nicht wie viel, haben wir schon hinter uns. Ja. Wir das Spiel durchspielen. Klar. Schauen wir doch, was uns, ja, erwartet. Wie das Vogeldings da wird aussehen. Ui, ne, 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 ne. Ui, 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 okay. Ich glaube, jetzt so vom Weg her wird es auch nicht so mega schwierig wie. Okay, dort hinten irgendwo. Wie dann, wo wir so ewig lang an diesem Strand rumgesucht haben. Es sieht echt so hammermäßig schön aus. Einfach wieder. Ich muss es viel sagen, wo ich finde, das Spiel ist grafisch einfach ein grafischer Augenschmaus. Oder wie man mal so sagt. Kein Plan. Vielleicht sage ich das auch noch mehr, sehr wahrscheinlich, ja. Okay. Wir sind auch schon näher, als ich sein. Okay, es geht da irgendwie wahrscheinlich hier hinten. Ja. Ja, das kommt her. Es zeigt gegen rauf. Das wird der Vogelmensch sein. Ich freue mich nicht wirklich besonders extrem fest drauf. Oh, nicht zu geil. Nicht zu geil, Agro. Es sieht wieder richtig unheimlich aus, da so. Alles so verwachsen und. Aber also es ist ja schon mega viel Detail drin gebaut. Oh, zum Glück laufst du nicht einfach weiter. Sonst wäre ich jetzt auf meinem treuen Begleiter da einfach abgestürzt. So. Nicht zu schnell, nicht zu schnell, nicht zu schnell. Ich glaube schon richtig. Nein, halt. Halt. Okay. Bin ich richtig jetzt zuerst mal? Ja, es tut schon recht hell leuchten und ja, I am. Ich muss irgendwie dort rüberkommen. Sehr wahrscheinlich will mein, also will Agro nicht überschwimmen. Das heisst, bleibt uns wohl nichts anderes übrig, dass halt wir rübergehen. Vogel, Wasser, besser kann es nicht sein. Ui. Die Frage ist, wo kommen wir dann rauf? Oder geht man dort unten durch? Das kann natürlich auch sein. Ja, well, I guess. Finden wir das doch raus. Köpfeler! Oh, oder auch nicht. Oh, es geht echt unter Wasser, es sieht so creepy aus, ich weiß auch nicht. Ich es nicht gerne, wenn man so einfach unter Wasser den Boden nicht mehr unter den Füßen sieht. Das ist so. Wie mir am Chills. Ja, hier durch, es sieht fast so aus. He? Weißt du, jetzt bin ich doch vorhin schneller. Okay. Ich habe so das Gefühl, jetzt wird er schon gleich der neue Freund kommen. So, das sieht doch. Okay, falsche Taste. Der zwei, genau. Los und los und los. Es erinnert mich so ein bisschen an, ah, wie heisst es jetzt? Ninja Warrior. An die Sendung, wo sie so müssen Hindernisparcours in möglichst schneller Zeit durchgehen. So. Das hat so irgend so etwas, wo sie so müssen raufkumpen. Ah nein, aber sie müssen die Stangen immer noch wie Klimmzugstangen aushängen und dann an einem weiteren oberen Punkt wieder einhängen und sich dann so aufziehen und wieder einhängen, aushängen, einhängen, aushängen, einhängen, aufziehen, aushängen, kumpen, einhängen, aufziehen, ja, einfach so. Ich glaube, ihr wisst, was ich meine. So, hallo. Oh. Was wird's? Hallo? Oh. Okay, Vogel. Vogel wäre schlimmer. Es ist ein Drache. Ah, nicht lieber. Sieht schöner aus. Sieht wirklich schöner aus. Schon geil, wie eigentlich unterschiedlich all die Kolossen sind. Wie sie das gemacht haben. So. Das ist. Oh. Okay, das Wasser gefällt mir gleich nicht. Das Wasser gefällt mir überhaupt nicht. Kann ich die Schwachstelle schon finden? Ja. Nicht wirklich richtig präzise. He? Really? Ist echt da ab ins Wasser kumpen? Mit dieser langsamen Schwimmanimation. Okay. Ah, und der hat wahrscheinlich gemerkt. Ich habe mich entschieden, die. Oh, brauche ich im Wasser Ausdauer? Ah nein, gut. Ich habe mich entschieden, die Shadow of the Colossus Let's Plays nicht zu schneiden. Dass ihr einfach auch seht, wie lange das ich manchmal habe, für irgendetwas rauszufinden oder weiss nicht was. Ich habe nicht das Gefühl, dass es wirklich langweilig ist. Und ich meine, auf YouTube kann man ja spulen, es sind keine Livestreams, von dem her. Ja. Habe ich gefunden, lade ich doch die ganzen Shows auf. Es spart mir gewisserweise ein bisschen Arbeit, aber ich finde jetzt gerade so zu Story Games wäre das, ich weiß auch nicht, ich habe das Gefühl, es könnte etwas verloren gehen oder wie. Ich denke, wir spielen halt die Story zusammen durch und darum schneide ich das nicht. Okay. Ich muss sicher wieder irgendwie herausfinden, wie ich überhaupt zuerst mal dort rüberkomme. Kannst du bitte da rauf? Ist das? Okay. Das will er irgendwie nicht ganz so, wie ich will. He? Ich denke, man könnte sich näher haben. Ah, okay. So wie es aussieht, hat er uns noch nicht. Sollte man. Oh, hat er uns gesehen? Ich sehe es zu wenig, ehrlich gesagt, von dieser Richtung. Entweder. Nein, er schaut, glaube ich, voll von uns weg. Das ist super. Aber jetzt zuerst mal herausfinden, wie komme ich überhaupt. Zu dem Vögeli. Drache. Mach den Kurs mit. Ah, okay, zuerst mal aufmerksam. Ich habe mir vorhin schon überlegt, ob ich einfach fange mal so zu pfeifen. Weißt du was, ich probiere. Ich probiere jetzt erst mal mit Pfeifen, weil ich finde das echt immer so witzig. Und dann so: Komm, Bus, Bus, Bus. Ich so rufen, so: Hallo. Would you please go? So, mal schauen. Okay, wow, okay. Das da unten ist sein Schwanz, boah. Schlägt er echt mit dem um? Es geht aus wie ein Schwert irgendwie. Das ist ein mächtiges Viech, ey. Okay. Bogen war hier gewesen. Moment. Noch schnell zuerst abchecken, ob ich die Schwachstelle schon finde. Auch nicht. Also wenn, wäre es auch irgendwo dort im Flügel. Ja, es könnte schon gut sein, weil das Ding ist hier im anderen Flügel. Mal wird es so schmäler, aber in der Mitte wird sie breiter. Also könnte man mal davon ausgehen, dass es vielleicht dort ist. Okay. Into the fight. Sorry! Hallo! Ah was, er ist gar nicht mit dem Rücken. Okay. Das ist jetzt einfach mal so rein intuitiv gewesen, bin ich mal gegumpet und gerappt, wo hat mir ja wie gedünkt. Ah, hab die gang auf. Ich weiß nicht, wie lange das ich mich da kann haben, ehrlich gesagt. Ja, es ist, glaube ich, effektiv auf diesen Seiten. Vorher ja, ich sehe etwas, aber ich weiß nicht, ob es zuerst der andere wäre. Oh, hey, wenn ich da runtergehe, oh mein Gott. Ich habe keine Idee. Wie ich. Oh. Du ein bisschen gleiten, das war ein bisschen angenehmer gewesen. Wow. Wenn ich gleite, schaue ich als Erstes schauen, wo das die Schwachstelle ist, weil das sollte mir näher markieren. Aber es ist sicher. Was passiert? Was passiert? Okay. Bin drauf. Ich hasse, ich hasse, ich hasse. Ich steche jetzt einfach mal hier rein. Fuck, ich habe den Bogen draus anstatt das Schwert. Oh. Okay, wieder echt Animation hier. Hammer. Jeder Koloss zu battlen ist ein komplett anderes Erlebnis. Okay, nimm das Schwert. Vögeli, mach mal ein bisschen ruhiger. Ein bisschen, nur ein bisschen. Danke. Danke. Ich bin richtig gewesen. Ich bin so gescheit, dass ich schon von weitem habe geschaut. Ahaha. Ich habe einfach nur ein bisschen Schiss, dass ich. Ich glaube, ich muss jetzt schon auf die andere Seite. Hä? Oh, das ist nicht gut. Kannst du dich bitte drehen, dass ich hurti schnell loslassen und ein bisschen Ausdauer bekomme? Danke, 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 danke. Das ist nicht gut, das ist nicht gut, das ist nicht gut, das ist nicht gut, das ist nicht gut. Wo ist er? Das gefällt mir nicht. Das gefällt mir nicht. Ah, wahrscheinlich geht er gelanden. Und ich tue jedes Mal die Animation wie triggern vielleicht? Kann das sein? Ich weiß es nicht. Also ich habe super geil gefunden, dass ich echt dort stehe und er so, okay, der Vogel kommt. Mal einfach Compound haben. Kommt er wieder? Ich sehe nicht, was er macht. Okay, nein, er schaut mich nur an. Okay. Das finde ich jetzt gerade ein bisschen harzig, da so langsam müssen schwimmen. Ah, schau da. Aber da brauche ich jetzt Ausdauer von dem her. Aber ich glaube, ich bin nicht sicher, aber ich könnte das Mühe schneller unter Wasser sein als über Wasser. Bin ich ganz sicher, okay. Jedenfalls, wir sind wieder zurück. Okay, jetzt müssen wir wieder auf die Dinger da gehen. Ich weiß nicht, ob ich das Timing nochmal so gut breche, weil das vorhin war einfach reiner Lack gewesen. Okay. Ich möchte am liebsten, möchte ich ihn wie also ich werde. Okay, ja, er hat mich, glaube ich, gehört. Hallo! Sorry, ich sehe ein bisschen zu wenig, so. Vögeli. Ah. Ich muss, glaube ich, vor dran zielen. Logischerweise. Okay. Oh Lord, he coming. No, he not. Okay. Jetzt habe ich ihn, oder? Okay, muss mehr sparen. Ja, okay, er kommt. Oh, okay. Sein Angriff ist nicht besonders gut. Er fliegt einfach so. Oh ja. Nicht mehr durch. Kannst du bitte rauf? Ja, danke schön. Okay, das ist ein sehr. Ah, nein. Ich dachte, ich bin safe. Sehr cooler Boss. Das finde ich wirklich sehr, sehr geil. Einfach die Animationen, das ist echt mit der Grafik zusammen, mit der Musik. Es ist so heroisch, es ist so geil. Ah, warte, tauchen, genau. So. Ich frage mich, ob die auch nehmen, die, hallo? So. Kommt er schon wieder? Ah, mit L2 kann ich ihn ja wie anvisieren, genau. Das habe ich schon vergessen. Muss ich ihn überhaupt brechen, ist die Frage, oder kommt er einfach von alleine? Oder, ich weiss eben nicht, ich probiere einfach mal zu schiessen. Der könnte. Nein, aber nicht. Ich glaube, er kommt, oder? Ich? Nein. Ja. Oh. Okay. Ja, ich muss nicht jedes Mal ab. Ja, dann geht er ausholen, oder? Ja. Komm daher. Komm daher. Komm daher. Ich bin ready. Oh. Ha! Ah! Okay. Ich bin doch nicht ready. Und er macht huere viel Damage. Oh mein Gott. Noch einmal so ein Hit und ich bin weg. Okay. Setzt mich überhaupt nicht unter Druck. Nein. Wo ist es? Hey, Mr. Vogel. Der hittet. Oder? Ich weiss gar nicht, der Pfeil hat auch schon einen Drop. Wäre ja fast komisch, wenn nicht. Wahrscheinlich nicht gross. Ja. Wo ist er? Sorry? Ah. Okay, nochmal. Ich muss sagen, finde ich bis jetzt der coolste Boss. Fight. Wenn man den Boss Fight. Ja, es sind auch schon die Boss Fights. Es ist schon schwierig, das Ding zu brechen, wenn es so in der Luft. Okay. Ich glaube, ich habe ihn. Schieß ihn noch einmal ab. Okay. Ich glaube, das Mal darf ich es nicht verkacken, sonst bin ich tot. Oh Lord, he coming. Oh Lord, he coming. Okay, das Mal bin ich wirklich bereit. Ah. Oh, so schön bin ich noch nie gelandet. So schön bin ich wirklich noch nie gelandet. Okay, auf welchem Flügel? Zeig mir den Flügel. Ist es der? Ist es der andere? Das ist der andere. Okay. Uiuiuiuiui, das ist mir aber schon ein bisschen das Herz in die Hose gerutscht. Wo? Auf welchem? Dort oben ist es nicht, oder? Mal, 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 mal. Doch, doch, das ist es. Ist aber nicht dort. Ja, es ist auf beiden, aber es ist keins wie richtig am Leuchten. Muss ich es zuerst echt mit meinem Schwächtli. Sagen wir, er hat noch etwas mehr irgendwie wie hinten auf dem Schwanz oder so. Nein, es ist links, es ist links. Okay. Ich kann fliegen. Das Ding ist, wenn ich runtergehe, macht es mir ja nichts. Das ist eigentlich noch so ein bisschen leicht beruhigend. Also das Schlimmste, was er machen kann, ist auf dem Kopf fliegen. Und das macht er. Ich habe schon das Schwert, oder? Jetzt gehe ich. Jetzt gehe ich! Ah! Ai, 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 ai. So, ich bin da. Ai. So, so, so. Schön herklettern. Es tut mir leid, Vögeli. Okay. Beruhig dich. Kommt alles gut. Kommt alles gut. Ich frage mich echt, wenn es schwieriger ist, das Spiel, ob es mehr Ausdauer braucht oder ob irgendwie. Oh no. Oder ob es wie mehrmals die Ausdauer vielleicht das weniger lang, weniger schnell auflädt. Ich muss mehr, ich muss mehr. Hau aus. Ah. Ich kann mich jetzt nicht mehr haben. Oh, Scheiße. Oh. Danke, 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 danke. Lad auf und hab die im schnellsten Moment. Oh Jesus. Das war hure knapp gewesen. Aua. Ah. Hab mich jetzt einfach drauf. Tschüss. Tschüss, komm rauf. Ich habe das Gefühl, es kommt nicht gut. Ich habe das Gefühl, ich werde nochmal runterfallen. Jetzt gang jetzt rauf. Danke. Okay. Oh mein Gott. Ich glaube, erst jetzt gerade realisiert, dass ich einfach voll auf die Steine gehe. Das ist nicht cool. Das ist nicht cool. Okay, ich glaube, wenn ich auf den Stein gehe von oben, dann ist fertig. Dann ist fertig. Okay, die Frage ist, kann ich jetzt schon herausfinden, auf welcher Seite? Wo bist du? Auf welchem Flügel dass ich her muss? Ja, und zwar, das Mal ist es der rechte? Check es geht nicht. Das ist der Schwanz. Okay, das Mal ist der Schwanz. Ja. Okay. Schauen wir. Es wäre ja zu schön gewesen, so ein Longshot. Ja, der ist in die Mauer rein. Hä? Okay, aber wir sind wieder voll mit Ausdauer. Das heisst, wir gehen einfach als erstes sofort zum Schwanz hinten. Der hat, oder? Der hat bereicht, oder? Der hat bereicht, oder? Er geht ausholen, oder? Ich weiß nicht. Ja, okay. Nimm das Schwert. Gut. Hola, ah! Nice, das sieht so geil aus. Okay. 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 Ruhiges, braves Vögeli, liebes Vögeli. Hab die, hab die. Uiuiuiuiui. Das ist hinger, oder? Ich sehe es nicht. Seht ihr es nicht? Das bringt mich ja nicht, weil ich bin ja nicht live. Aber das muss doch hinger sein. Du schnell scannen, bitte. Danke. Merci. Ich weiss eben gar nicht, ob ich es auch wie kaputt machen kann, wenn ich es nicht gescannt habe. Ah, das ist manchmal schon verwirrend mit der Kamera, die ich von allein drehen. Ich muss die Richtung wechseln. Aber hinten sieht es relativ ruhig aus, so im Vergleich zu vorne auf den Flügeln. Hau aus, so fest wie du kannst. Ah! Noch einen, oder? Und dann habe ich es. Noch einen. Ah. I did it. Und ich bin. Okay, mal, ich bin noch in runtergefallen dann. Oh. Das arme Vögeli. Ist jedes Mal so traurig. Ja. So geht's. Ah, jetzt kommen da wieder die klebrigen Dinge, nee. Ja, merci. Jetzt lässt er mich zuerst an Land zurückschwimmen. Ah, okay. Es hat auch heftig ausgesehen, so im Wasser. Das ist wieder das Wurmloch, das fleischige, spacige. Sehr geil gewesen. Sehr, sehr geil. Aber was kommt denn jetzt? Vorhin sind sie ja wie... Ah, es ist schon wie ein Mensch der gestanden, oder? Ich glaube schon. Hey, wir sind zeitlich gar nicht mal so schlecht drin. Wir haben wieder nicht so lang gebraucht wie letztes Mal. Vorletztes Mal. Episode 3, also Folge 3 sozusagen. Part 3. Yay! Das heisst 5 Kolosse. Kolossi. Haben wir schon. Euer nächster Feind. Ein Riese lauert unter dem Tempel. Das kann ich überhaupt nicht einschätzen, was es ist. Ihn gelüstet nach der Störung, doch ein Narr ist er nicht. Okay. Ja. Also ich würde sagen, wir gehen uns jetzt schnell heilen. Das ist wirklich ein hure geiler Boss. Also bis jetzt wirklich der geilste Bossfight gewesen. Ich glaube einfach, also ich weiß auch nicht, jeder Boss, oder jeder, ich sage Boss, dabei sind es Kolosse, Kolossi, I don't know. Alle von denen sind halt einzigartig. Ich glaube, das ist ja etwas, was das Spiel so ausmacht. Kann ich nicht teabaggen hier, bitte? Ah, so. Voilà. Et voilà. Ich glaube, das ist etwas, was das Spiel eben so einzigartig macht, dass jeder Koloss so einzigartig ist. Und ich muss sagen, ich bin hure beeindruckt von dem Spiel. Das Fakt, es ist jedes Mal, obwohl es eigentlich wie immer das gleiche Setting ist, ist es ein komplett neues Erlebnis. Genau, oh, das Dubeli. Hallo. Weg da. Aasfresser, haut ab. Ah, ich glaube, es sind echt genau sogar auch 5 gewesen, so viel wie wenn ich Kolosse schon vernichtet. Ich weiß es nicht. Ja, Item. Dann möchte ich mich in diesem Moment hier von euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen. Habt Sorge und bleibt gesund. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss!